Wir starten mit dieser Serie und wie Stefan gesagt hat, heute geht es um diese schwierigen Entscheidungen, die wir treffen müssen. Möchte uns durch einen Prozess nehmen, wie wir Hilfe bekommen, um Entscheidungen zu treffen. Aber du musst unbedingt nächsten und übernächsten Sonntag auch dabei sein, auch wieder einschalten, weil Susanne wird dann über Entscheidungen sprechen, die uns ein Stück weit leichter fallen. Entscheidungen im Alltag. Entscheidungen auch, die wir manchmal unbewusst treffen. Und darum sprechen wir dann am dritten Sonntag. Stefan wird wieder hier sein nach seinen Ferien über Gewohnheiten, die uns helfen, aus dieser Entscheidungsflut, die uns manchmal wie erdrücken will. Überall muss man sich entscheiden, etwas herauszukommen. Gute Gewohnheiten. Ich selbst, ich bin kein guter, ich tue mich schwer mit Entscheidungen. Und im Rückblick ist es immer einfach zu sagen, ja, ist ja klar gewesen, wenn man sich entscheiden muss. Ich denke noch an die Zeit, als ich Sissi kennengelernt habe und mich dann fragte, könnte es sein, dass sie meine Frau ist, dass ich sie heirate, ist sie die Frau für mein Leben? Sie hat sich das auch gefragt, sie hatte die Antwort schon, ich noch nicht. Und im Rückblick denke ich, ja, ist ja sonnenklar, wie hat man nur so Tomaten vor den Augen können haben? Natürlich ist sie, aber wenn du drin steckst in einer schwierigen Entscheidung, und du weißt nicht ein und du fühlst dich wie im Nebel, du hast keine Orientierung. Das war vor 18 Jahren, als wir uns kennenlernten. Ich kannte mich selbst noch nicht so gut. Ich wusste nicht so gut, wie Gott in unser Leben spricht, wie er uns leitet. Meine Emotionen waren völlig durcheinander und ich hatte nicht den Mut, einen Schritt zu wagen. Und so war diese Entscheidung unglaublich schwierig. Es war eine Qual für mich. In der Situation. Kennst du das? Wo du im Rückblick sagst, ja, ist ja einfach gewesen, ja, ist ja klar gewesen. Aber in der Situation ist es unglaublich schwierig. War eine Zeit der Tränen, aber auch eine Zeit, wo wir Gott näher gekommen sind, Sissi und ich beide, wo wir Gott besser verstanden haben, wo wir Gott nahe waren. Und so sollen diese schwierigen Entscheidungen auch ist eine Herausforderung, aber auch ein Segen sein für dein Leben. Vielleicht, um das so konkret zu machen, was sind denn schwierige Entscheidungen? Ich denke, schwierige Entscheidungen sind es darum, weil sie große Konsequenzen mitbringen. Du weißt, wenn ich mich entscheide, dann hat das eine große Tragweite. Und das macht Angst. Da würdest du am liebsten da bleiben, wo du bist, als einen mutigen Schritt nach vorne machen. Und schwierige Entscheidungen sind dadurch gekennzeichnet, dass sie eben nicht klar sind. Es gibt nicht einfach ein richtig und ein falsch, ein schwarz und ein weiß. Du bist eben wie im Nebel, du brauchst einen Kompass und hast keinen. Und das macht das Thema so schwierig. Und wenn wir jetzt durch dieses Thema durchgehen, dann möchte ich dich einladen, dass du dir selbst eine schwierige Entscheidung vor Augen hältst. Damit du ein bisschen über diese Entscheidung nachdenken kannst im Laufe dieser Predigt. Vielleicht ist das eine Berufsentscheidung, die du triffst. Vermutlich, weiß es nicht, je nachdem, in welcher Situation dass du bist, vielleicht auch die Frage nach dem Mann des Lebens, der Frau des Lebens, vielleicht aber auch Situationen, wo du sagst, ich habe ein ganz schwieriges Gespräch vor mir, mit einer Person, die ich liebe, die ich eigentlich nicht verletzen möchte. Und wie gehe ich dieses Gespräch an? Vielleicht eine Kündigung, wo du abwägst, ist das weise zu diesem Zeitpunkt? Vielleicht kannst du nicht einschlafen nachts, weil du eine Gesundheitsentscheidung, eine medizinische Entscheidung vor dir hast. Oder weil Fragen von Vorsorge, Nachlass, Erbe, diese Dinge, die Komplexität dieser Fragen, die lässt dich nicht einschlafen. Und vielleicht kann es auch eine Entscheidung sein, die du getroffen hast und die du heute etwas evaluierst. Habe ich da gut entschieden oder nicht? Und wenn du da eine Entscheidung so vor Augen hast, dann lass uns mal reingehen. Ich möchte dir 5 Entscheidungshilfen geben an diesem Morgen. Und zwar so 5, wie du 5 Finger an deiner Hand hast. Dass du nicht einfach sagst, ich nehme nur einen oder 2 Entscheidungshilfen, sondern dass wir alle 5 gebrauchen, so wie wir alle 5 Finger unserer Hand brauchen. Die erste Hilfe, die wir haben, sind die spezifischen Gebote von Gott. Gott gibt uns Gebote, die uns sagen, was richtig und was falsch ist. Und er möchte uns so einen Rahmen geben in unserem Leben, wo er sagt, wenn du dich darin bewegst,
dann kann ich dich schützen und da kann ich dich segnen. Es sind Lebenshilfen, diese Gebote. Wenn du noch nicht an Gott glaubst, wenn du ihm noch nicht dieses Vertrauen entgegenbringen kannst, dann gibt es vielleicht andere Gesetze oder absolute, die dir Weisung geben. Vielleicht sind es unsere Landesgesetze. In der Bibel sind es Gebote wie, du sollst nicht stehlen, du sollst nicht lügen, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst den Sabbat halten, die uns diesen Rahmen geben. Wenn wir in schwierigen Entscheidungen sind, wünschen wir uns, dass es für jede unserer Entscheidungen ein Gebot geben würde, dass es uns einfach macht. Gott, wieso kannst du nicht einfach in der Bibel genau meine Situation hinschreiben und mir dann sagen, was ich tun soll? Aber weißt du was? Gott möchte das nicht. Gott möchte nicht, dass du nach einem Regelkatalog entscheidest, sondern dass du ihn in diesen schwierigen Entscheidungen besser kennenlernst, was seine Absicht ist, was sein Wesen ist. Und wenn du regelmäßig die Bibel liest, dann wirst du feststellen, dass es immer wieder Gebote gibt, wo es Ausnahmen gibt. Wenn du über Jesus liest, dann hat er manchmal Gebote, die gegeneinander standen, abgewogen. Jesus heilte zum Beispiel am Sabbat einen Mann und er sagte, schau, ihr wollt einfach, dass ich äußerlich das Sabbatgebot halte, dass ich ruhe, dass ich nicht arbeite, dass ich nichts tue, aber im Moment ist etwas wichtiger, dass dieser Mensch gesund wird, der schon 30 Jahre lang krank wird. Oder an einer anderen Situation sagt Jesus, es ist falsch, die Ehe zu brechen, aber wenn eine Ehe zerstört wurde durch Untreue oder vielleicht durch Gewalt oder andere Dinge, dann gibt Gott diese Notlösung, dass wir Menschen die Möglichkeit haben, uns scheiden zu lassen. Und wir spüren etwas von dem, dass Jesus den Willen des Vaters kennt. Und dass er spürt, manchmal ist ein Gebot wichtiger als das andere. Und manchmal gibt es keine guten Entscheidungen, sondern nur zwei ganz, ganz schlimme Situationen, die ich wählen muss. Und Jesus sagt, dann schau, dass du das kleinere Übel nehmen kannst. An Jesus lernen wir manchmal Gebote abzuwägen. Jesus sagt nicht, verwirf die Gebote, liebe einfach die Menschen so, wie du findest, dass Liebe gerade funktioniert. Er sagt, ich wäge vorsichtig ab die guten Gebote, die Gott gegeben hat, in Entscheidungen, die schwierig sind. Und das bringt uns zur zweiten Entscheidungshilfe und das sind die Prinzipien aus Gottes Wort. Weil neben den spezifischen Geboten, neben dem Rahmen, den Gott uns gibt, gibt er uns so Weisheit mit ins Leben. Er sagt zum Beispiel in 1. Korinther, was ist das, 1. Korinther 6, sagt die Bibel, mir ist alles erlaubt innerhalb dieses Rahmens, den Gott gibt, aber nicht alles ist gut. Es ist mir zwar alles erlaubt, doch ich will mich von nichts beherrschen lassen. Es gibt Dinge, die du innerhalb von den spezifischen Geboten Gottes tun darfst, aber sie tun dir nicht gut. Ist nicht dasselbe. Nehmen wir an, du bist unverheiratet und hast eine Beziehung hinter dir, die in die Brüche gegangen ist. Und du fragst dich, wie rasch darf ich wieder eine neue Beziehung anfangen? Die Bibel sagt dir nicht, wie rasch das gehen wird. Sie sagt nichts, sie sagt, alles ist erlaubt. Aber ist es gut, sich in eine Beziehung zu stürzen, wenn du nicht mal die alte Beziehung verarbeitet hast? Wenn du nicht mal merkst, was in deinem Herzen verletzt ist, was du falsch gemacht hast? Alles ist erlaubt, aber nicht alles ist gut. In 1. Korinther 10 heißt es, tut alles zur Ehre Gottes. Wiederum, wenn du ein Ferienhaus kaufst oder ein zweites Ferienhaus kaufst, wenn du ganz reich bist, oder wenn du viel Zeit in die Karriere investierst, ist das jetzt richtig oder falsch? Die Bibel sagt so wenig spezifisch darüber, aber sie fragt dich, tust du es zur Ehre Gottes? Oder tust du es zu deiner eigenen Ehre? Was treibt dich an in diesen Entscheidungen? Und wenn du den 1. Korintherbrief durchliest oder auch Römer Kapitel 14 und 15, dann lernst du enorm viele von diesen Prinzipien, die dir zeigen, wie Gott denkt, wie er dich leiten möchte. Die dritte Entscheidungshilfe, das sind Fakten. Und ganz ehrlich, wir Christen tun uns manchmal etwas schwer mit dieser Entscheidungshilfe. Weil wir sagen, ja Gott, du musst mir ja nur sagen, was ich machen muss. Dann muss ich die Fakten gar nicht anschauen. Oder wenn wir krank sind, sagen wir, Herr, tu ein einfaches Wunder, damit ich gesund werde.
anstatt sich hineinzuknien in die ganz, ganz schwierigen Entscheidungen, die du dir vielleicht medizinisch treffen musst. Aber schau, Gott hat diese Erde geschaffen, er hat sie gut gemacht. Und diese, ich sage mal, ganz irdischen Gesetzmäßigkeiten, er möchte, dass wir sie lernen. Und er hat uns einen Verstand gegeben, um auch komplexe Situationen zu versuchen zu bewältigen. Wenn du ein Haus kaufen willst, dann geht es nicht ohne Sparen, zumindest in den meisten Fällen, ohne dass du ein Budget hast, ohne dass du einen Plan hast, ohne dass du dir die Fakten anschaust. Du kannst nicht einfach sagen, Herr, zeig mir, was ich tun soll und mach ein Wunder, dann ist es fertig. Oder manchmal stehen wir vor schwierigen Abstimmungen oder vor schwierigen Entscheidungen. Ich denke, manche Menschen ringen mit dieser Entscheidung, mit Corona und Impfung. Kannst du nicht einfach sagen, Gott, zeig mir, ja, nein, sondern Gott erwartet, dass du deinen Verstand gebrauchst, dass du dir Fakten suchst, dass du dich schlau machst und dass es eine Entscheidungshilfe Gottes ist für dein Leben. Dann gibt es diese Situationen, und vielleicht lese ich deine Gedanken, wo du sagst, hey, es ist unmöglich, die richtigen Fakten zu finden. Da kommt mir so vieles entgegen an Meinungen und ich weiß, manchmal ist es so schwierig, für eine gute Entscheidung die Fakten zu finden. Und darum eine vierte Entscheidungshilfe ist, auf den Heiligen Geist zu hören in unserem Leben. Der Sachen entwirren kann, der weiter sieht, als wir es mit unserem Verstand tun können. Das ist nicht die einzige Hilfe, sondern es ist eine der Hilfen, dass wir einen Spaziergang im Wald machen oder vor unserem Bett niederknien oder wo immer, dass du deinen Ort hast, wo du auf Gott hörst und dass du innerlich ruhig wirst und sagst, Gott, ich schalte jetzt mal auf Null. Alle meine Tendenzen, meine Neigungen lasse ich mal hinter mir. Sprich du zu mir. Ich möchte hören und ich bin bereit, gehorsam zu sein. Und vielleicht kommt dir ein Gedanke, wo du merkst, das ist nicht einfach mein Denken. Das ist etwas, wo Gott in meine Gedanken hineingesprochen hat. Vielleicht liest du einen Bibelvers, wo du merkst, das springt mich an, das spricht so übernatürlich in meine Situation hinein. Das gibt mir eine Perspektive. Du spürst in deinem Herzen, dass du nicht gegen Gott ankämpfen musst für eine Entscheidung, sondern dass Gott mit dir ist. Wir sagen dem manchmal den Frieden Gottes. Der Heilige Geist hilft uns, Entscheidungen zu treffen. Und die fünfte Entscheidungshilfe, das ist deine Lebensgeschichte. Hast du gewusst, dass keine Begabung, die du hast und keine Erfahrung, die du gemacht hast, zufällig ist, sondern Gott hat es hineingelegt in dein Leben? Und deine Begabungen, deine Fähigkeiten und deine Erfahrung, dein Erfahrungsschatz sind Hinweise darauf, wie Gott dich leiten möchte in deinem Leben. Wir sprechen in unserem Kurs Meine Berufung entdecken ganz, ganz viel darüber, wie das konkret geschehen kann. Einfach ganz, ganz, ganz kurz. Gott möchte uns mit dem Gedanken leiten, dass wir uns fragen, was ist die Geschichte, die Gott mit meinem Leben schreiben will? Was hat er schon an Berufung in mein Leben hineingelegt? Gerade wenn du in einer ganz emotionalen Situation bist, wo du spürst, ich werde mitgerissen von meinen Emotionen oder jetzt muss man sich ganz kurzfristig entscheiden. Heute ist das Angebot noch da, morgen könnte es schon weg sein und emotional denkst du, jetzt muss ich zuschlagen. Und wenn du das spürst, wie das so raufkommt, das Drängen, das kurzfristige Denken, dass du sagst, stopp, was ist die Geschichte, die Gott mit meinem Leben schreiben will? Du kannst dich ja ganz praktisch fragen, wenn du mal Kinder oder Enkel haben möchtest, was ist die Geschichte, die ich meinen Enkeln und meinen Kindern mal erzählen möchte, wie Gott mich geleitet hat? Ist es das Kurzfristige, das Bequeme, das Einfache oder ist es manchmal ein schwerer Weg, wo du sagst, aber ich habe eine Überzeugung dafür, Gott ist mit mir in dieser Situation? Das sind die 5 Entscheidungshilfen, die Gott uns gibt, um uns zu helfen. Und nochmals, ich habe viele Entscheidungen getroffen anhand dieser 5 Hilfen. Nicht indem ich gesagt habe, ich lebe nur mit dem Daumen mein ganzes Leben lang oder nur mit dem kleinen Finger, sondern indem ich alle 5 Bereiche durchgedacht habe in meinem Leben. Jetzt, das Ganze hat einen Haken, mindestens einen. Und zwar, dass wir nicht immer ehrlich
zu uns selbst sind. Dass wir uns so schnell betrügen können. In der Psychologie nennt man das einen Bestätigungsfehler. Ich habe das in Wikipedia abgeschrieben. Ein Bestätigungsfehler bezeichnet die Neigung in unserem Herzen, Informationen so auszuwählen, zu ermitteln und zu interpretieren, dass diese deine eigenen Erwartungen erfüllen. Unser Herz kann uns reinlegen, auch wenn wir diese 5 Entscheidungshilfen haben. Da hast du eine Person kennengelernt, die dir sympathisch ist. Du überlegst dir, ist es die richtige? Und dann hörst du, sie macht genauso gern Sport wie du. Und du sagst, das ist es. Auf diese Information habe ich gewartet. Sie ist die richtige für mich. Wir passen zusammen. Und alles andere, vielleicht an Warnendem, sie hat vielleicht nicht deinen Glauben oder ihre Eltern haben einen ganz anderen Hintergrund als deine Eltern oder was auch immer. Du schiebst das alles beiseite, weil du eigentlich deine Entscheidung schon getroffen hast. Du betrügst dich selbst. Wir picken uns manchmal das heraus, was wir hören wollen. Ich habe ein lustiges Bild mitgebracht über den Bestätigungsfehler, wo ein Akademiker sagt, hast du mein Paper, hast du meine Arbeit schon gelesen über Bestätigungsfehler? Und der andere sagt, ja, aber es hat nur bestätigt, was ich schon immer wusste. Genau da sind wir, wieder am gleichen Ort. Es gibt nichts Neues für Menschen, die nicht genau hinhören wollen, die schon ihre Bestätigung suchen. Und es gibt Studien, die in den letzten 2 Jahren gemacht worden sind, zum Beispiel zum Thema Corona, dass wir genau das lesen in der Zeitung und genau die Artikel anschauen im Internet, die sowieso schon bestätigen, was wir schon wussten oder was wir glaubten zu wissen. Und dass wir uns schwer tun, kritische Stimmen zu lesen, die genau das Gegenteil sagen von dem, was wir denken. Und so treffen wir keine guten Entscheidungen. So fahren wir einfach in dem weiter, was wir schon annehmen, was wir schon wissen. Es kann dahin führen, dass wir sagen, hey, dieser Seitensprung, diese Untreue, diese neue Person in meinem Leben, das ist einfach Nächstenliebe. Ich gebe einfach der Liebe Raum in meinem Herzen. Oder dass wir sagen, den Überkonsum in meinem Leben, das, was zu viel ist, was nicht mehr ethisch ist, mache ich einfach zur Ehre Gottes. Wir nehmen Aussagen aus der Bibel, um uns zu rechtfertigen in unserem Leben. Und die Bibel spricht das sehr deutlich an in Jeremia 17, Vers 9. Sie sagt, nichts auf dieser Welt ist so hinterhältig und verschlagen wie das Herz des Menschen. Wer kann es durchschauen? Die Bibel ist sehr, sehr klar, dass wir dazu neigen, und das ist die Sünde im Leben von uns Menschen. Darum sind wir gefallene Wesen, weil wir dazu neigen, nicht einfach böse Taten zu tun, sondern dass wir eine Neigung haben, Gott zu widerstehen, uns gegenüber nicht ehrlich zu sein. Den bequemen Weg zu wählen, anstatt das zu tun, was richtig ist. Was können wir tun, um vorsichtig mit unserem Herz umzugehen? Und ich möchte 3 Dinge nennen. Das erste ist, bleib neugierig. Bleib neugierig. Benutze das Wort wirklich, Fragezeichen, etwas mehr. Habe ich wirklich alle Fakten? Ist das wirklich das, was Gottes Wort sagt? Ist das wirklich die Richtung, die ich mit meinem Leben einschlagen will? Oder ist es einfach aus den Emotionen kurzfristig gedacht? Benutze das Wort wirklich etwas häufiger. Dann zweitens, bezieh andere Menschen mit ein. Trau dir selbst nicht zu viel zu in schwierigen Entscheidungen. Ich weiß nicht, wer von euch manchmal so Gesangswettbewerbe schaut, Deutschland sucht den Superstar oder American Idol. Hast du dich auch schon mal genervt, dass Leute singen, die gar nicht singen können? Und du hast dich gefragt, haben die keine Freunde, wo ihnen die Wahrheit sagen? Aber weißt du was, du kannst Freunde haben, die dich warnen und du hörst trotzdem nicht hin. Doch, ich bin ein Supersänger. Ja, du meinst es einfach nicht gut mit mir. Du gönnst mir den Erfolg nicht. Und dann hören wir nicht hin. Manchmal sind die besten Freunde die
die uns warnen, die uns die Wahrheit ins Gesicht sagen, die wehtut. Susanne wird nächste Woche mehr noch über das Thema sagen, aber ich möchte dich fragen, in deinen 2 oder 3 schwierigen Entscheidungen der letzten Jahre, hast du wirklich diese Entscheidung mit anderen Menschen besprochen? Oder hast du sie allein getroffen? Ich denke, unsere Kleingruppen könnten so viel spannender und lebensnah sein, wenn wir ganz offen auch die schwierigen Entscheidungen teilen würden, sagen, hey, ich spüre meine Grenzen, hilf mir doch, gerade wenn Menschen ein bisschen anders denken als du selbst. Und dann, das Letzte, setzt dir eine Frist. Schwierige Entscheidungen brauchen Zeit, aber manchmal ist zu viel Zeit. Weil was du tust, wenn du eine Entscheidung unnötig hinausschiebst, ist, du entscheidest dich auch für etwas. Du entscheidest dich, passiv zu sein. Du entscheidest dich, diese Last der Entscheidung monatelang mitzutragen. Du entscheidest dich, andere Leute hängen zu lassen. Ist auch eine Entscheidung. Und darum setzt dir eine Frist. Nicht zu kurz, aber auch nicht jahrelang. Und du sagst, dann will ich es entscheiden. Ich musste mein Studium auswählen, als ich vom Militär zurückkam. Habe alles fein, ich hatte 2 Studienrichtungen, die mir gefielen. Habe alles fein säuberlich, Fakten, Vorteile, Nachteile, alles aufgeführt. Zack, zack. Dann habe ich gebetet, Heiliger Geist, sprich zu mir. Ich möchte mich von dir leiten lassen. Keine Antwort. Ich habe mehrere Monate hingehört. Heiliger Geist, hilf mir. Ich möchte doch tun, was du willst. Nichts gehört. Weiß nicht, ob er mich gesprochen hat oder ob er mich etwas anderes lehren wollte. Aber ich hatte keine Antwort. Das Einzige, was ich hatte, war der Anmeldetermin der Universität und der ETH. 23. Mai. Und das hat mich gezwungen, eine Entscheidung zu treffen. Ich habe sie ehrlich gesagt so getroffen. Ich wusste bis zum Schluss nicht, was es ist. Musste einen mutigen Schritt tun. Also mutig war er nicht. Es war einfach ein Schritt gegen ins Büdli. Ich musste einen Schritt gehen. Im Nachhinein konnte ich sagen, hey, es war nicht so dumm. Ich habe vieles abgewogen. Ich habe Gott gesucht. Und Gott hat mich geleitet. Aber im Moment hilft dir die Frist, um Nägel mit Köpfen zu machen. Wir sagen es im Volksmund, das stehendes Auto kann man nicht lenken. Manchmal musst du dich bewegen, um herauszufinden, was richtig und was falsch ist. Diese ganzen Schwierigkeiten um Entscheidungen, Schwierigkeiten in unserem Herz, die Schwierigkeit der Fakten, führen uns zum zweiten Teil des Verses aus Psalm 16, Vers 1. Wir haben bis jetzt darüber gesprochen, der Mensch denkt über vieles nach und macht seine Pläne. Jetzt kommt der zweite Teil, das letzte Wort, aber hat der Herr. Schau, Entscheidungen sind wie eine Medaille mit 2 Seiten. Wir sehen nur die eine Seite. Wir sehen, was wir tun können, Entscheidungshilfen, Zeit, Rat. Aber es gibt eine andere Seite der Medaille. Auf der gleichen Medaille gibt es eine andere Seite und das ist Gottes Wirken. Und Gott sagt, dass er das letzte Wort hat in unseren Entscheidungen. Und das ist so tröstend. Das ist so tröstend. Es bedeutet, dass alle deine Entscheidungen schlussendlich in Gottes Hand liegen. Es bedeutet, dass die Entscheidungen, die du falsch getroffen hast, in Gottes Hand liegen. Dass die Entscheidungen, die du bereust, in Gottes Hand liegen. Die Entscheidungen, wo du überfordert warst mit den Fakten, in Gottes Hand liegen. Die Entscheidungen, wo du den Heiligen Geist nicht gehört hast oder gar nicht hören wolltest, in Gottes Hand liegen. Was für einen Trost gibt uns hier Gottes Wort. Dass wir eine Verantwortung haben, aber gleichzeitig wirkt Gott souverän und führt seine Pläne aus. Und genau das bedeutet diese Medaille. Es bedeutet, du bist 100%ig verantwortlich für dein Leben, für deine Entscheidungen. Für gut und böse, für richtig und falsch. Und gleichzeitig wird Gott seine Pläne immer erfüllen mit den Entscheidungen, die du triffst. Weil er einen Plan hat und die Macht hat, alles zu dem Ende zu bringen, das er will. Und das ist etwas, das wir gerade in unserer Gesellschaft, wir können das logisch nicht zusammenbringen. Wir sagen so schnell, also entweder
hat Gott einen Plan mit jedem Detail meines Lebens, aber dann bin ich nicht mehr frei, dann bin ich wie ein Roboter, der gesteuert wird. Oder wir sagen, ich bin wirklich frei, ich bin wirklich verantwortlich, aber dann gibt es so etwas wie einen allmächtigen Gott nicht. Wir sind immer entweder oder. Und das zeigt sich in unseren Geschichten, die wir als Gesellschaft erzählen. All die am Gimmi waren, hatten Mitleid mit dem armen Ödipus, der Mann, der eine Schicksalsbotschaft erhielt als Junge und die sagte, eines Tages wirst du deinen Vater umbringen und deine Mutter heiraten. Und er floh ganz weit weg, um ja nicht das zu tun, was das Schicksal sagte. Und prompt in der Mitte seines Lebens ereilte es ihn und er brachte seinen Vater um, heiratete seine Mutter. Das ist eine Geschichte, die sagen will, hey, du kannst deinem Schicksal nicht entfliehen. Und manche Menschen fühlen sich so heute. Sie sagen, hey, was soll ich schon Entscheidungen treffen? Es kommt sowieso alles, wie es kommt. Ich habe doch gar keinen Einfluss. Mein Vater war schon so, meine Großeltern waren schon so, ich werde auch nicht anders sein in meinem Leben. Und die Bibel sagt dir, hey, komm. Gott hat dir eine wunderbare Gabe gegeben, eine Entscheidung zu treffen in deinem Leben. Du magst 10 schlechte Entscheidungen getroffen haben, aber eine Entscheidung heute kann dich herausführen. Ein Weg aus diesen schlechten Entscheidungen heraus sein. Wie ermutigend. Dann gibt es andere große Geschichten, zum Beispiel Zurück in die Zukunft, falls ihr den Film kennt. Und das Motto ist eigentlich von Doc Brown, your future is whatever you make it, so make it a good one. Was immer du möchtest in deiner Zukunft, entscheide dich dafür, eine gute Zukunft zu haben. Sprich, alles liegt in deinen Händen. Und das ist in unserer Gesellschaft so populär, dass wir sagen, hey, du kannst dein Leben leben, wie du willst. Deine Entscheidungen führen dich zu deinen Erfolgen. Und so gut, dass das tönt, so verantwortlich, dass das tönt, haben wir doch gemerkt, dass unser Herz uns manchmal betrügt. Dass wir so oft die Fakten nicht haben, um gute Entscheidungen zu treffen. Dass wir, wenn das wahr wäre, jeden Morgen aufstehen würden mit Angst und Sorgen, schaffe ich es, die richtige Entscheidung zu treffen, damit mein Leben gut wird. Hand aufs Herz, für alle, die etwas älter sind, hast du nicht schon zurückgeschaut auf dein Leben und gesagt, ich bin so froh, ist es nicht so gekommen, wie ich es geplant habe. Ich bin so froh, habe ich die Person geheiratet, wo ich verliebt war. Oder ich bin so froh, habe ich die Investitionen gemacht, das viele Geld ausgegeben. Es wäre katastrophal rausgekommen. Weil wir nicht viel wussten. Die Frage ist, wissen wir heute so viel mehr? Es zeigt uns, aber eins, es zeigt uns, wie realistisch das die Bibel ist. Die Bibel sagt, schau, du hast Verantwortung, aber gleichzeitig hat Gott das Heft in der Hand. Das ist so lebensnah. Das trifft so sehr unser Leben, unseren Alltag. Und vor allem ist es tröstend. Ich möchte dir heute sagen, wenn du schwierige Entscheidungen vor dir hast, du darfst gelassen Entscheidungen treffen, weil Gott deine Zukunft kennt. Der Gott, dem du vertraust, der Gott, der dich liebt, der Gott, dem du Herr sagst, weil er dein Leben führt und leitet, auf guten Wegen. Und gleichzeitig darfst du sagen, hey, die Entscheidungen, die ich treffe, die geben meinem Leben eine Bedeutung. Ich darf mit meinem Leben einen Unterschied machen. Gott traut es mir zu, Entscheidungen zu treffen. Du bist kein Baby mehr. Du sollst ein Sohn von Gott werden, eine Tochter von Gott, die in seinen Absichten handelt und entscheidet. Und darum sei mutig an diesem Tag. Sei mutig in den nächsten Wochen, wenn du schwierige Entscheidungen treffen musst. Wieso bin ich so sicher über diese Botschaft? Und damit möchte ich schließen. Gott selbst hat die schwierigste Entscheidung getroffen. Er hat die Entscheidung getroffen, seinen Sohn hinzugeben für uns Menschen. Es heißt in Apostelgeschichte 2, Vers 23, ihr habt ihn, Jesus, ans Kreuz nageln und ermorden lassen. Das war die Schuld der führenden Juden. Sie haben die Verantwortung für den Tod von Jesus. Wir Menschen haben die Verantwortung, dass Jesus am Kreuz starb. Wir haben unsere Sünden, unsere Entscheidungen, haben ihn dorthin gebracht.
Und dafür müssen wir Verantwortung übernehmen, dafür werden wir vor Gott zu Gericht gezogen. Aber gleichzeitig geht der Vers weiter, das heißt, damit erfüllte sich, was bei Gott lang zuvor beschlossen war. Gott hat sogar in unseren falschen, in unseren schlimmsten Entscheidungen einen Plan. Er hat Jesus zum Opfer gemacht am Kreuz. Er hat Jesus ans Kreuz geführt. Jesus hat das freiwillig und bewusst getan. Er ist nicht für seine Sünden gestorben, für seine falschen Entscheidungen. Nein, er ist für unsere Sünden, für unsere Fehlentscheidung, für unseren Egoismus ist Jesus ans Kreuz gegangen. Wir meinten, wir würden einen Verbrecher kreuzigen. Wir würden uns von jemandem entledigen, der nichts zu sagen hat. Aber Gott hat einen Weg geschaffen am Kreuz von Jesus Christus, damit wir versöhnt werden können mit ihm. Damit unser Leben eine Zukunft hat. Damit deine Entscheidungen Bedeutung haben und gleichzeitig sicher sind. Möchtest du diesem Gott nicht dein Leben anvertrauen? Möchtest du diesem Gott nicht die schwierigen Entscheidungen deines Lebens anvertrauen? Psalm 16, Vers 3 heißt es, vertrau dein Vorhaben dem Herrn an, dann werden deine Pläne gelingen. Es bedeutet nicht, red mit Gott über die Entscheidungen, handle und dann wird Gott es dann schon segnen, sondern es heißt wörtlich, roll deine Entscheidungen zu Gott hin, gib ihm dein ganzes Leben. Vertrau ihm, wenn er Gebote gibt, vertrau ihm, wenn er Ja oder Nein sagt, weil er das Beste für dein Leben will. Dann wird dein Leben gelingen. Wir beten noch miteinander. Vater im Himmel, du stehst vor uns so mächtig, so weise, gleichzeitig so einfühlsam in die schwierigen Entscheidungen unseres Lebens. Heiliger Geist, ich danke dir, dass du jetzt durch die Reihen gehst, zu den Menschen, die zuschauen, in der Lounge, im kleinen Saal, zu Hause, wo auch immer. Du, Heiliger Geist, tröstest unsere Herzen mit deinen Worten. Über qualvollen Entscheidungen, über schwierigen Entscheidungen, über Entscheidungen, die getroffen sind, die wir bereuen, über die wir bitter weinen könnten. Du sprichst uns Hoffnung zu an diesem Tag durch dein Wort. Wir schauen auf Jesus. Jesus, der allen Grund gehabt hätte, uns verantwortlich zu machen für unsere schlechten Entscheidungen, gesagt hat, ich gehe ans Kreuz, ich vergebe dir. Ich lebe das Leben, das du hättest leben sollen. Und ich schenke dir Gerechtigkeit, ich schenke dir Frieden, ich schenke dir Zuversicht, ich schenke dir eine Zukunft und nichts dich von Gottes Liebe trennen kann. Es sind Momente, um ehrlich zu sein mit dir selbst. Es sind Momente, wo du ehrlich sein darfst mit Gott, der alles weiß und dich trotzdem nicht verurteilt. Wir haben es gehört, bevor die Predigt kam. Es gibt für Gott keine Sackgassen. Sei mutig. Gott ist auf deiner Seite, vor dir, neben dir, hinter dir. Und auch in den Entscheidungen, wo du nach allem Abwägen sagst, ich weiß nicht, ich habe Angst, ich fühle mich unsicher, es scheint mir wie ein Schritt ins Leere, ich höre Gott nicht. Spricht der Vater dir zu, vertrau mir, du bist mein Kind, ich habe meinen Sohn für dich gegeben, wie würde ich dir nicht auch alles andere schenken? Heiliger Geist, danke, dass Menschen
heute Morgen innerlich aufstehen dürfen und sagen, ich werde eine mutige Entscheidung treffen. Dass Menschen aufstehen dürfen und sagen, danke, dass du mir vertraust, Gott. Dass ich diese Entscheidungen treffe mit dir zusammen. Ich möchte nicht ein Häuflein Elend sein, ich bin eine Tochter Gottes, ich bin ein Sohn Gottes. Und während wir im Gebet sind und vielleicht weiter auf Gott hören, diese Worte bewegen, möchte ich noch zu Menschen sprechen, die eine schwierige Entscheidung vor sich herschieben. Das ist die Entscheidung, Jesus zu vertrauen. Und ich möchte dich einfach einladen, ganz, ganz praktisch mit mir zusammen durch diese 5 Entscheidungshilfen zu gehen. Wir blenden sie nochmals ein. Du dich fragen kannst, wenn du Jesus noch nicht eingeladen hast in dein Leben, wenn du Jesus noch nicht vertraust, wenn er noch nicht dein Herr ist, sind nicht die Werte und Gebote, die unsere Gesellschaft stark machen, Werte, die aus Gottes Wort kommen, Werte, die Jesus in seinem Mund hatte. Hast du die Fakten über das Leben von Jesus, über sein Sterben und über seine Auferstehung wirklich genau angeschaut? Was machst du mit diesen Momenten wie jetzt, wo du spürst, wie der Heilige Geist zu dir spricht, wo Gott dich ruft, wo es nicht meine Stimme ist oder Argumente, sondern du spürst, Gott ist in meinem Zimmer, Gott ist an diesem Ort, er ruft mich zu sich, er sehnt sich nach dir. Bist du ehrlich mit deiner Lebensgeschichte? Siehst du, wie Gott dich beschützt hat? Siehst du, wie Gott dich geleitet hat? Siehst du, wie Gott dich an diesen Ort und in diesen Moment geführt hat? Wo er dir sagt, ich möchte dir vergeben. Ich möchte dein Herr sein. Ich möchte dein Gott sein. Ich möchte dein Leben in eine sichere Zukunft führen. Wo Jesus dir sagt, ich kann dich versöhnen mit Gott. Und vielleicht brauchen diese Fragen noch Zeit in deinem Leben, aber dann sei ehrlich. Geh ihm nach. Aber vielleicht sind heute Morgen einige Menschen an dem Punkt, wo sie sagen, ich habe, wenn ich ehrlich bin. Die Frage ist geklärt und die Entscheidung ist eigentlich getroffen. Ich möchte mein Leben Jesus anvertrauen. Ich möchte, Jesus, dass du mein Herr bist. Und da möchte ich dich einfach einladen, mit mir zu beten an diesem Morgen. Ich möchte uns als Kirche einladen, einfach mitzubeten und Menschen zu unterstützen, die diesen Schritt tun. Wir wollen miteinander beten. Das Gebet ist angezeigt hier auf der Projektion. Du kannst es in deinem Herzen oder leise mitbeten. Wichtig ist, dass du es ehrlich meinst. Du kannst sagen, Jesus, mir ist bewusst geworden, dass ich mein Leben selbst bestimmt habe und getrennt bin von dir. Bitte vergib mir meine Schuld. Danke, dass Jesus am Kreuz für meine Sünden gestorben ist. Übernimm du die Führung meines Lebens und verändere du mich so, wie du mich haben willst. Amen. Amen. Hey, wenn du dieses Gebet gebetet hast, dann zieht Jesus in dein Leben an. Fängt an, seine guten Pläne in deinem Leben Wirklichkeit werden zu lassen. Dafür möchten wir dir ganz, ganz herzlich gratulieren. Stefan wird nachher noch etwas zu dieser Entscheidung sagen. Jetzt wollen wir miteinander aufstehen und diesem Gott, der uns leitet und führt, der uns tröstet und hilft, einfach anbeten, ihm unser Leben anvertrauen.